Das Datum der Erstausstrahlung dieser Mail-Nachrichten war der 11. Juni 2021. Es folgt eine hinreißende Meldung über ein kleines Vögelchen und Lady. Am Anfang des Monats öffnete Lady das Fenster, um ein wenig frische Luft hereinzulassen. Dabei flog ein kleines Vögelchen in ihr Zimmer. Lady geriet in Panik und versuchte, das Vögelchen durch das Fenster aus dem Zimmer zu scheuchen. Was ihr aber nicht gelang. Wie es scheint, ist Lady auch jetzt noch damit beschäftigt, das Vögelchen aus ihrem Zimmer zu scheuchen. Wir haben einige Inselbewohner nach ihrer Meinung gefragt. Könnt ihr mir noch mehr verraten? Da steckt eine gute Geschäftsidee drin. Danke fürs Zuschauen. Ich bin Christi. Der 11. Juni war das Sendedatum dieser Mail-Nachrichten.